Noch ein bisschen zocken einfach. Ich würde eigentlich gerne sowas sagen wie: Hallo, mein Name ist Philo Tsoungui. Sie kennen mich aus Instagram-Videos wie vom 25.06.2018. Wir waren im VC-Studio, hat Prestige, wir haben schon andere Leute aufgenommen. Ja, weiter. Die Leute haben's, die bleiben auf jeden Fall dran. Die Hook, mit dem als sie schon andere Leute aufgenommen haben, war auf jeden Fall gut. Damit hast du sie auf jeden Fall gekriegt. Mikrofone haben wir benutzt. Oder? Dutzende. Wie viele? Fünf.